Das Buch der Bilder von Rainer Maria Rilke Der Einsame Wie einer, der auf fremden Meeren fuhr, So bin ich bei den ewig Einheimischen. Die vollen Tage stehen auf ihren Tischen, Mir aber ist die ferne Vollfigur. In mein Gesicht reicht eine Welt herein, Die vielleicht unbewohnt ist wie ein Mond. Sie aber lassen kein Gefühl allein Und alle ihre Worte sind bewohnt. Die Dinge, die ich weither mit mir nahm, Sehen selten aus, gehalten an das Ihre, In ihrer großen Heimat sind sie Tiere. Hier halten sie den Atem an vor Scham. Das Buch der Bilder von Rainer Maria Rilke Das Buch der Bilder von Rainer Maria Rilke Das Buch der Bilder von Rainer Maria Rilke Vielen Dank.